Herzlich Willkommen zur neuesten Ausgabe der Wien Fakten auf E24. Wir sind heute hier im Stadtpark und widmen uns heute einmal einem musikalischen Thema. Kennen Sie die Wiener Landeshymne? Nein, weil ich Oberösterreicher bin. Ich glaube, mein Heimat folgt mein Heimatland, oder? Mit Österreich verbunden, oder? Land der Berge, Land am Strome? Nein. Oder haben Sie eine Vermutung, was die Wiener Landeshymne vielleicht sein könnte? Nein, habe ich nicht. Ja, ich wissen schon, auswendig kann ich sie nicht. Ist das freudeschön, Herr Götterfunk, ist das die? Ad-hoc fällt mir nichts ein, ne? Aber, Johann Strauß, da gibt's ja sicher bald irgendwelche, ne? Möglichkeiten. Da-da-da-da-dam, da-da-dam, da-da-da-dam, da-da-da-dam, da-da-dam, da-da-dam, da-da-dam. Ja, an der schönen blauen Donau, oder? Wien ist das einzige Bundesland Österreichs, das keine eigene offizielle Landesshymne hat. UNTERTITELUNG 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 des ZDF, 2020